Herzlich willkommen zu einer neuen Episode Filmleft. Ich war mir den Super Mario Bros. Movie angucken. Ja, eine Videospielverfilmung, wie man sie schon so manche hatten. Me kann da diese Film aus den ganzen Videospielverfilmungen ein bisschen rausstechen. Da erzählen ich noch heute. Schon mal große Merci okay Nepolis für den Unterstützen von dieser Episode. So, ich probiere nicht ganz normal, wie soll ich sagen, ich probiere nochmal positiv an nicht ganz ranzustarten, weil es sind ein bisschen mit gemischte Gefühle aus dem Film da rausgegangen. Also, für dich schon mal, wenn ihr euch freut, ist das ein Film, den so richtig familientauglich ist, und wo ihr mit kann rangehen, und du hat jeder seinen Spaß. Insgesamt hue den damals denen 1 Stunde 32 Minuten eine gute Zeit gehabt, da kann den dat ziemlich bejahen. Ja, definitiv. Also so als familientaugliche Film ist der Film wirklich gut. Und der geht so bombardiert mit Super Mario Easter Eggs sozusagen. Also den hat so viel kleine Thematiken, die jeder den an dem Thema also schon mal ein Super Mario Spiel gespielt wird, die werden sich empfangen. Und sie ganz viele Spieler, die dort klängen Sachen eben in wollen daran erinnern, an einem gut Gefühl wollen vermitteln. Es hat direkt von Anfang an ein ziemlich gut Gefühl, weil sie die ganze Story fand ich relativ gut angefangen und ziemlich gut angefangen, weil kann ich so. Das wird direkt von Anfang an eine ganz leichte Charme an. Ich denke, jeder, den in die Spieler schon gespielt hat, wird sich natürlich gefreut haben, wie will ihn dann daraus einen Film machen? Weil die Story ist so, ja, so mal bescheuert, wie willst du denn daraus einen Film machen? Und sie spielen ganz viel da. Also, das Thema, dass die Story ein bisschen bescheuert ist, wird auf verschiedenen Plätzen aufgegraben und das wird auch von den Charakteren relativ oft thematisiert, für was die Situationen gerade so komisch sind. Und insgesamt dürfen sich bei der Story nicht allzu viel erfreuen. Das muss ihn einfach so ein bisschen auf die Stur kommen lassen. Du gibst Prämissen ein bisschen aus dem Nichts geschafft, für dass das dann eben funktionieren soll. Für dich steht der Film schon mal einen mega guten Look. Der Film sieht wirklich super schön aus. Das genoss das ganz auf der Leinwand können zu gucken und auch der Score macht immens viel Spaß. Die Interpretationen von den Mario-Lieder sind ganz schön, aber auch ein paar popkulturelle Lieder, die dran sind, die den Moment immer ziemlich gut drauf passen, sind ganz cool. Und was halt ganz klar heraussticht, sind Synchronsprecher. Wir haben hier einen Jack Black, den einen fantastischen Job macht. Dann haben wir einen Anya Taylor-Joy, der auch als Peach grandios ist. Und den Chris Pratt macht für mich auch einen richtig guten Job als Mario, was ja am Anfang ein bisschen kritisiert wurde, dass es eben nicht wie der Mario-Gang klingen. Ich habe mir einfach mal gedacht, 90 Minuten lang die klassischen Mario-Phrasen und mit der klassischen, quietschischen Mario-Stimme, das kennt einem vielleicht irgendwann auf den Nerv gehen. Ich fand so einen ganz guten Mix getroffen. Und so auch die Thematik, für was Mario so schwätzt, tun sie auch ganz live abgegriffen. Das war alles ganz charmant gelesen. Lo kommt ich aber zu etwas, was ich ein bisschen schuld fand und der ganze Geschichte. Und zwar, der ganze Film ist ja von Illumination gemacht. Die kennen wir ja schon alle gut, ganz groß von den Minions-Filmen, bei denen ich auch nicht so begeistert bin, weil die Filme haben einfach nicht viel Tiefgang. Ich vergleiche das immer ganz gern am Animationsbereich mit den Pixar-Filmen. Pixar bringt es immer fertig, eine ganz schöne Geschichte zu erfahren, die extrem tiefgründig kann gehen. Das heißt, für Kinder ist es schön zu gucken, auf ihr Erwachsener sticht immer eine fantastische Thematik drin, die ja eben halt tiefgründig ist. Und das packt Illumination, fand ich, soll so krass sein, nie. An den Super Mario Film hast du auch keine Ausnahme. Den Film ist an erster Linie da für Spaß zu machen, auch für wahrscheinlich
so Wild Guess hat ganz viel Merchandise zu verkaufen an dat wahrscheinlich da weiter zu feieren. Kann ich mir ganz gut vorstellen, dass Illumination Lode Mario hält als hier neue Minions macht. Minions mittlerweile überall zu gesehen hun sich als die Verkaufsschlager entpuppt an dat kein Lo auch mal Super Mario halt passieren. Ich hoffe just, dass das ganz nicht so ausgeschlurcht wird, wie sie das mit den Minions gemacht haben. Ich schon Demos den Despicable Me ganz live fand, schon die ganz gerne gehabt, aber das ist so ausgeschlurcht gehen, das war nicht mehr feierlich. Und die Angst habe ich auch ein bisschen. Leider Hummer hai nicht wirklich steif gegangen und das mischt die zwei Teilchen vom Film ein bisschen schwer. Mischt das ganz ein bisschen schwer, weil keine Dramaturgie entsteht. Mir ganz viel Witz, du merkst den Synchronsprecher auch richtig Spaß drin, Synchronsprecher sind Menge Menü noch richtig ausgewählt. Auch Seth Rogen als Donkey Kong als richtig schön gecast gehen, das mischt super Spaß. Aber leider, als dann die zweite Halschen, wo Dramaturgie sollte entstehen, könnt sie leider nicht ab. Da das schuld, das ganz zieht sich dann an der zweiten Halschen. Es sind davon überzeugt, dass Kanner ihre Spaßwerten haben. Da gibt definitiv genug Geburten, die werden eine Flotzeit am Kino haben. Aber für den ganzen Rest kennt das ein bisschen Zeit gehen zum Schluss. Für jeden, den eben den mit Super Mario quasi abgewürzt ist und der will der auf der Leinwand gesehen, der wird halt auch ganz viele Sachen Geburten kriegen, die ihn zum Schmunzeln werden bringen. Schon auf verschiedene Szenen war richtig gelungen, du suchst dich wirklich so an. Es schon hat mich ein ablachen, weil es so herrlich, lächerlich war. Ja, ich denke, das, was der Film wollte machen, hat einen Hit. Ja, das ist ja dann noch okay. Ich denke, das ist okay. Es werden viele Leute ihre Spaß damit haben. Ich hoffe just, dass es eben nicht ausgeschlossen weitergeht. Du können sie sich ruhig trauen, ein bisschen mit Dave-Gang ranzubringen. Schließlich, Prinzessin Peach und so auch ganz flott gelesen kriegt, dass die nicht einfach nicht entfeuert geht. Nee, dem Charakter als auch mal ein bisschen Dave-Gang gegönnt gehen. Und Prinzessin Peach auch mal ein bisschen stark durchstellen gelos wird an so manche Mario-Spieler dann so war. Das nicht einfach der Platzhalter für ein Feuer zu gehen, an der Mario kann nicht befreien. Du hast ja dann auch eben angepasst gehen, an Dave kann man da Brot gehen. Und ich bin mir sicher, das gingen so auch nach so fertig springen. Ja, Philo, auf jeden Fall eine schön gelungen Videospieladaption, obwohl die Geschichte so herrlich lächerlich aus und absolut keinen Sinn ergibt, aber egal. So hun hikrit, dass es aber alles ein bisschen zusammen funktioniert und dass es als ein Goss wirkt. Ja, von daher sollt man auch gerne an die Kommentare, wie ihr den Film gefallen hat, weil die ihr erwartet, ob der ich den überhaupt will du gucken gehen oder der so, boah nee, du hast überhaupt keinen Bock drauf, das kann ja nicht mehr schief gehen. Und an dem Sinn ging ich so und wünsche euch noch ganz viel Spaß am Kino, Mom. Super Mario Bros. Movie.